Ich lese fünf Sinngedichte aus dem cherubinischen Wandersmann. Man weiß nicht, was man ist. Ich weiß nicht, was ich bin. Ich bin nicht, was ich weiß. Ein Ding und nicht ein Ding, ein Stüpfchen und ein Kreis. Gott lebt nicht ohne mich. Ich weiß, dass ohne mich Gott nicht ein Nun kann leben. Werd ich zu nicht, er muss von Not den Geist aufgeben. Zufall und Wesen. Mensch werde wesentlich. Denn wann die Welt vergeht, so fällt der Zufall weg. Das Wesen, das besteht. Der Kreis im Punkte. Als Gott verborgen lag in eines Mädchen Schoß, da war es, da der Punkt den Kreis in sich beschloss. Die Seligen. Was tun die Seligen? So man es sagen kann, sie schauen ohne Unterlass die ewige Schönheit an. Die Übergabe ist ein Feld der Zufall, da der Zufall hinunter. Das ist noch übermelde. So ist das wohl ein Kind. So habe ich es in den Augen.